Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Heute habe ich ein 10-minütiges Bauchworkout für dich. Das heißt, wir belasten jeweils 30 Sekunden und machen dann 10 Sekunden Pause. Es sind eigentlich Pilates-Anfängerübungen, aber falls es dir zu schwierig ist, mach einfach zwischendurch Pause. Ich wünsche dir wieder ganz viel Spaß mit dem Workout.